willkommen, liebe Freunde des Wiener Kabinettorchesters und der Wiener Kabinettgeschichten. Ich freue mich, dass ihr heute wieder bei mir im Kabinett zu Gast seid. Und ich habe wieder eine Frage an euch. Verstehen Sie Wienerisch? Was ist ein Schusterlaberl? Der Ausdruck Schusterlaberl kommt in dem Lied Wiener lokale Ausdrücke vor. Aber ich erzähle Ihnen jetzt eine Anekdote dazu, die zeigt, dass es nicht nur Wiener Ausdrücke waren, die in diesem Lied verschustert verwendet worden sind. Es war so, der Schustermeister schickt seinen Lehrbuben ein Mittagessen zu kaufen zum Bäcker. Und er soll dem ein Laberl mitbringen. Während der Schustergeselle, der Bur, also loszieht, um den Einkauf zu machen, murmelt er vor sich hin, für den Schuster ein Laberl, für den Schuster ein Laberl, für den Schuster ein Laberl. Wie er im Geschäft ankommt und die Bedienung fragt, was er denn kriegt, sagt er, ein Schusterlaberl. So soll sich die Geschichte zugetragen haben. Wenn Sie das nächste Mal ein Wachauerlaberl in der Hand haben, und das weiß ich ganz besonders gut, komme ich doch selber aus der schönen Wachau. Also wenn Sie ein Wachauerlaberl in der Hand haben, drehen Sie es einmal um auf die Rückseite. Das sollte eigentlich ein S eingraviert sein. Kann sein, dass es für Bäckerei Schmiedl steht oder doch für Schusterlaberl. Und einen ganz besonderen Tipp habe ich noch für Sie. Schneiden Sie das Schusterlaberl auf, schmieren Sie Butter hinein und dann einen guten Honig. Es gibt kaum was Besseres als am Sonntag zum Frühstück ein Schusterlaberl mit frischem Honig. Und mein persönlicher Tipp noch an Sie, achten Sie beim Honigkauf einmal darauf, wo der wirklich herkommt, der Honig. Am besten, Sie kaufen den Honig direkt beim Imker oder am Markt. In diesem Sinne, einen schönen Tag. Und wenn Sie wissen wollen, was es Neues vom Wiener Kabinettorchester gibt, schauen Sie doch einfach auf unserer Homepage www.wienerkabinettorchester.at vorbei. In diesem Sinne, einen schönen Tag. Hinterm Bahn steht Kodam auf Luft. Wird anstehen in Wien heute Nacht. Der Petrus im Himmel schon rum.